Ja, jetzt sind wir im Service-Menü. Jetzt haben wir hier Fehler 10. Weiß ich nicht, was das ist. Striche weiß ich nicht. Und H sind die Betriebsstunden. 8410 oder 15 Stunden. Genau. Und so kommen wir wieder raus. Wichtig ist, dass die Tür zu ist und dass man die beiden gleichzeitig drückt.